Herzlich willkommen zu „Zusammen im Zentrum“. Das ist das Talkformat von der Plattform J. Ich habe heute ganz einen speziellen Gast, wo ich mich auch sehr freue darauf, nämlich die Schlagersängerin Francine Jordi. Vielen herzlichen Dank. Wie ihr hört, ist das mal Publikum anwesend. Also ich bin vielleicht ein bisschen nervöser als sonst. Aber das ist für dich ja kein Ding, oder? Du trittst ja vor vielen Leuten auf, vor Tausenden von Leuten auf. Hast du noch Lampenfieber? Lampenfieber? Nein, eigentlich nicht Lampenfieber. Und das ist so ein bisschen negativ behaftet, da bist du dann so bremst. Aber bei mir ist es schon so, dass ich sehr fokussiert bin, wenn ich einen Job habe und bevor ich rausgehe, dass ich wirklich mich sehr gut vorbereite, weil ich das Gefühl habe, die Leute haben ja wirklich das Beste verdient von mir. Die haben Geld gezahlt, die haben sich das gespart, dass sie sich das leisten können, und dann haben sie auch wirklich das Beste verdient. Und dann wollte ich auch mein Bestes geben, nicht nur für die Leute, auch für mich selber. Das ist dann so unbefriedigend, wenn man da nicht das Beste rauskommt. Sehr schön. Jetzt haben wir in 7 Wochen Weihnachten. Ja. Und dann hast du ein Geschenk für uns. Ja. Ein Stückchen Weihnacht. Ein Stückchen Weihnacht. Ja, es ist wirklich so wie ein Geschenk, weil ich mir so habe vorgenommen, was machst du heutzutage noch so an CDs? Wir haben ein ganz anderes Hörverhalten als früher. Es hat sich alles geändert mit den Streaming-Plattformen. Die Leute haben keine CD-Player mehr, weder im Auto noch daheim. Man muss in den ersten 15 Sekunden muss man eigentlich abliefern, dass man sehr kommerziell fährt, weil das Hörverhalten auch viel schneller ist.